is impressive that you managed to survive this long. I am amazed at how quickly you adapt. What have you done with them? They are screaming, can't you hear them? Can't you hear them? Did you ever lose a tear? No, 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 no. You never got a feeling. The fire's getting stronger. You don't have a chance. Here comes the end. They're gonna get you, babe. Your heart's full of grief. I am done being polite. Nur ich bin mir net sicher. Ich glaube, dass ich den einen Hinweis noch übersehen hab. Oder? Is wurscht. Wir werden das dann eh alles noch sehen. Ansonsten füge ich ihn hinzu irgendwann einmal. Brauchen wir net. Block. Oh, wir brennen. Kenneth. Halte Feldzugsplan. Entschuldigung. Ackerland-Region. Kenneth ist der junge Mann, der kürzlich in den Tunnels um die Fluchtburg Unterschlupf gefunden hat. Er ist einer der wenigen Überlebenden des Lagers Mesquer. Er und Alexander Larson waren Cousins und hatten es geschafft, gemeinsam zu überleben, bis sie von Kalle und Freddy aufgespürt und nach Mesquer gebracht worden waren. Nachdem Alexander zur Suche nach Material aufgebrochen und nie zurückgekehrt ist, will Kenneth eine ihrer Kindheitserinnerungen finden, während er darauf hofft, Alexander eines Tages lebend wiederzusehen. Besorge für Kenneth, einen der Bewohner der Fluchtburg, einen Gegenstand für seinen persönlichen Wert. Jo. Das machen wir jetzt nicht. Ah, da ist ja noch das drinnen, okay. Hä? Werden wir schon wieder einen Rivalen zerstören? Ah, da brauchen wir noch einen. Interessant. Ja, jetzt schauen wir uns da mal um und schauen, was da gibt. Das können wir gern mitnehmen. Nehmen wir auch noch mit, ist ja wurscht. Platz haben wir noch. Hier habt ihr Kalle und hier habt ihr Veronika. Ja, genau. Ja, ja, ja. Na, alles fit im Schritt. Passt. Sehr gut. Ah, das ist ja heller wie, weiß ich nicht. Wie ein gut strömender Furz am Morgen. Brauchen wir nix dabei. Das brauchen wir. Das brauchen wir. Da gibt's auch nix. Was ist da? Ah ja, wie du siehst, das wird das Klo sein. Ganz wichtig. Klos sind immer wichtig. So, das nehmen wir mit. Das nehmen wir mit. Another Castle. Insider. Na, bitte nicht. Das wollt ich nie werden, ein Insider. Da kannst gar nicht so schnell schauen, bist wieder Outsider. Die Leila. Na, haut eh alles hin? Ja. Aha, na, brauchen wir aber nix. Na, bitte nicht das Apokalypse-Rennen. Nö, danke. Na, also das brauch ich wirklich nicht. Log. Das hab ich damals schon links liegen lassen, das lass ich ja jetzt wieder links liegen. Nö, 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 nö. Nö, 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 nö. Stück für Stück. Zerstöre den Rivalen nördlich von Skrankepol. Genau. Na, alles fit? Sicher. Sehr gut. Aber was der immer schön auswischen. Genie. Gut. Dann holen wir uns diesen Rivalen, den letzten. Aha, jetzt san ma voll. Weißt was? Ich hab da schon so viel angelegt, dann werren ma da das auch noch dazulegen. Wir werden den Scheiß, was ma da drinnen haben, später eh brauchen. So. So. Jupidu! Mit Gummischuh. Tun ma dabei weg. Das tun ma dabei weg. Das tun ma dabei weg. Das tun ma dabei weg und das tun ma dabei weg. So, wie du siehst, wir haben ja alles beinand. Alles wunderschön. Was mich natürlich gefreut und freut und sonstiges tut. Wir greifen von Nydala an. So, aus. Singt doch falsch wie die, naja, er singt ja falscher wie die Kastelruther Spatzen. Was? Der hat Kastelruther Spatzen gesagt, das Schweindl. Einer da. Brauchen wir den Scheiß überhaupt? Warte mal. Wir schauen mal. Okay. Bist du mein Sohn? Komm her, komm her, komm her jetzt. Jetzt hab ich dich gleich beim Krawattel. Dann zieh ich dein Hals lang. Dann zieh ich dein Hals lang, so lang, bis zwischen deine Fieß unten durchpasst. EBA V01.0. Oh, sie ist fortentwickelt. Wow. Musst aufpassen. Nö, der Harvester interessiert mich eigentlich gar nicht. Ich will eigentlich nur den Tank da. Ah, das ist jetzt schon Militärklasse, schön. Wurscht. Jag är imponerad över hur snabbt ni anpassar er. Den där rösten. Ich werd jetzt nicht viel reden. Ich lass euch jetzt mit den Dings allein, was jetzt alles passiert. Und ja, es ist Van Ulmer. Boah. Svante, är det du? Veronica, det var så länge sedan jag hörde din röst. Det är imponerande hur du lyckats överleva så här länge. Weil es wär ziemlich unfair von mir, da dreireden, weißt? Deswegen. Na, schad, dass nix mehr weiterrennt, die zwa. Und für diese Parts gegen die Maschinen, für das liebe ich das Spiel noch immer. Weil ich schwitz wie ein Schwein. Ich muss zuerst die loswerden. Danke, Spiel. Siehst du, was da noch los ist? Unser Austauschgärtner. Ein bissel zusammenrammen da. So. Aber es war nicht das letzte Mal, wo wir Svante hören werden. Ach du Drecksau. So, jetzt werren mer in Harvester ausräuchern. Shit. Jetzt muss ich auf die zurückgreifen. Obwohl, ein bissel Muni hab ich noch. Aber den einen Bauplan müssen mer uns noch holen. So. Na komm, Leit. Du geiler Mugel, du. Ja, jetzt den Raketenwerfer doch einstecken, ha? Jetzt haben mer kei Muni mehr für die. Nö. Na, für dich is noch genug da. So, zuerst sind die Hund dran und dann is er dran. Ah, hat jetzt da? Okay, jetzt mischt sich der Harvester da drüben auch in den Kampf ein. Na gut. Planänderung. Die Hund nehmen wir uns später vor. Jetzt zerlegen wir mal diesen jungen Mann da. Ja, ich nehm zur Vorsicht noch einen, is mir jetzt wurscht. So, jetzt die Hund. Ah, haben wir einen Hunter dazu gekriegt. Auch schön. So, lad nach, Dirndl. Danke. So, lad nach. So, und jetzt bist du, Zuchtsau, dran. Jetzt verpassen wir ihm den Rest. Nachladen, bitte, danke. Schwein. Schwein. Egal. Die eine Spritzen könne ma verkraften. Das is wurscht. Aber mir macht es grad so richtig Laune. Jawohl. Ach, das hat so richtig Spaß gemacht. So. Ah ja, wir kriegen ein bissel was zurück. Experimenteller Ohrhörer, schön. Panzerplatten 3. Bra jobbat med att få tag på de där delarna. Låt oss nu fokusera på att bepansra den där lastbilen och få tag på sprängdegen. Kalle, du nämnde att du visste hur vi skulle få tag på den. Lämna sprängdegen till mig. Tills vidare kommer jag ignorera att din kompis Svante har byggt en robotarmé. Det var inte riktigt så det gick till. Da steh ich auf der Seite von der Veronika. Das zerstören wir später. Brauchen wir nicht. Da tut er ihr jetzt Unrecht. Nehmen wir mit, nehmen wir mit, nehmen wir mit, nehmen wir mit, nehmen wir auch mit. Ach so. Trottel, in der Dings kann man nix mehr ablegen. In der Ja, also so voll und so gut beinand waren wir schon lang nimmer. Okay, die 9 Millimeter haben wir jetzt ein bissel verschossen. Aber ich glaub, da werden wir jetzt demnächst en panzerbrechenden Dings besorgen. En Bauplan dafür. Und dann sind wir eigentlich da auch gut unterwegs. Was? Noch ein Tank? Eins, zwei, da war ja noch ein Harvester, oder täusch ich mich da? Das war der da, glaub ich, den haben wir auch schon auseinandergenommen. Wo haben wir schon, passt. Laufen wir schnell da alles an. Aber wie gesagt, das hat mir jetzt so richtig Spaß gemacht. Das gehalten wir uns noch ein bissel. So. Siehst, jetzt haben wir die eine Adrenalinspritzen auch wieder herin. Sehr gut. Der Svante. Nö. Braucht man nicht. Ja. Mal da irgendwas? Nö. Runter mit dir, Mädel. Da einer. Nein. Adrenalinspritzel. Haben wir schon eine zweite. Sehr gut. So, da. Hammer das erledigt. Okay. Das sin dann halt aa schun die Sachen, die ma später dann für Himfjall und für die eine Basisverteidigung mitnehmen. So. Sehr gut. Dann laufen ma da noch schnell rauf. Und sobald mich die Möße küsst, werd ich schauen, dass ich wieder zwischenrein a bissel looten geh. Da is nix. Da is was. Druckbehälter brauchen ma net. Na, also auf die Relaisantenne hab ich jetzt mal keinen Bock. Was hab ich da jetzt auf? Das da. Das da, weg damit, brauchen ma net. Auf die Relaisantenne hab ich jetzt mal gar keinen Bock. So, zurück zur Burg. Sommerurlaub. Ach so, ja, das können ma noch machen. Die is jetzt net so wichtig. Gut, dann rahmen wir jetzt da dann unser Schnitterl aus. Und in der nächsten Aufnahme werden wir diese Geschichte weiterverfolgen bis zu seinem Grande Finale. Gell? Dauert aber noch a bissel, bis ma so weit sin. Die 12 Gummi, die stören uns jetzt da momentan eh net, glaub ich. Weißt was? Wir sortieren das aber trotzdem alles einmal ein. Ich tu da zwei weg. Und da. Warte mal. Entschuldigung. So. Weißt was? Ich hau von da 75, haben wir genug. Jetzt schau ich noch grad, haben wir panzerbrechend. Weißt was? Die halten wir uns dabei auf und nehmen dabei die da mit. Ungefähr, ja, 1500. So. Und wir liegen noch in einem akzeptablen Gewichtsbereich. Dich tu ich weg, dafür nehmen wir dich mit. Haben wir genug Raketen? Jawohl, wir werden einmal 30 Stück mitnehmen. So werden wir's machen. Und von der, die panzerbrechende, werden wir uns auch noch aufhalten. Genau. Also wenn wir jetzt da prinzipiell die mit 50er PMG, haben wir da genug dabei. 75 Stück. Okay, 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 okay. Alles okay, is Betterle. Ja, genau. Da haben wir, wie wiegt denn das? Das könnte ma aber später auch zerlegen, weil die brauchen wir am wenigsten und wenn, dann die sind am günstigsten. Und die halten wir uns noch ein bissel. Genau, und die Sachen, da werden wir weiter sammeln. Können wir dann später auch noch zerlegen, wenn du willst. Das machen wir dann alles irgendwann einmal. Wir haben ja noch genug zu tun. Adrenalinspritzen. Papp, papp, papp. Passt, wir sind eigentlich bei guter Dinge. Die zwei machen den gleichen Schaden. Aber warum kommt mir vor, macht die mehr Schaden wie die? Keine Ahnung. Aha. Naja, wurscht. Passt. Da hammer gesagt, sin mer voll. Siehst du, da brauchen mer 80 Elektrolyt, dass mer da aufs nächste Level kommen. Das will ich jetzt aber net, das machen mer alles später. Wir sparen uns den Scheiß jetzt alles zusammen. Wart einmal, was gibt's da noch? Zwei Waffen? Achso, die haben ja gesagt, die greifen mer net an, gell? In der nächsten Aufnahme werden wir dann den LKW panzern und das C4 besorgen. Genau. Brauchen mer aa net. Aber passt, wir haben eigentlich alles, was mer brauchen. Und ich wünsch dir dabei alles Gute. Bleib brav und weißt was? Wir werden die ganze Show da jetzt so beenden. Ja, darfst denen zwar beim Makeln zuschauen, ich weiß zwar net, was die zwei jetzt machen, aber sie werden halt irgendwas machen. Bis zum nächsten Mal. Baba. Ich geh nach der Arbeit in Schwabinggrund ganz gern spazieren. Der eine verkauft sein Schmuck und ich tu mit die Dirndln kokettieren. Vor mir sieh ich so an lieben Käfergeh mit lange blonde Haar. Ich möcht's grad überholen, sie lacht schon her zu mir, da tu ich ganz an lauten Schroa. Die Leit schauen um und lachen grad recht bleed, weil ich schon wieder mitten in der Scheiße steh. Ah ja, das ist das Sakrament, warum steig a grad dieweil in Hundsdreck eini Blus? Ich weiß, dass ich's irgendwann derschlag, weil ich den Hundsdreck nimmer lang vertrag. Na, na, das ist das Sakrament, warum steig a grad dieweil in Hundsdreck eini Blus? Ich flack am Eisbach in der Sonne und heit hab ich einmal so richtig Zeit, dass ich das tu, worauf mich ich die ganze Woch jetzt eh schon so frei. Die Dirndl neben mir sind nackert und ich lach die ganze Zeit schon eine an. Ich wer gleich hiegeh um ein Feier, der Rest ergibt sich nachher schon. Ich mach den ersten Schritt und krieg a rote Birn. Natürlich bin ich barfuß eingestiegen, ja, ja, das ist das Sakrament, warum steig a grad dieweil in Hundsdreck eini Blus?